wir ziehen deine Sachen aus. Denn Herbert kommt zu dir nach Haus. Herbert hatte schon viel Sex mit Megafox und deiner Ex. Du schaust verzweifelt, ist nicht schlimm. Denn Herbert weiß, du stehst auf ihn. Herbert kann tanzen und singen. Da siehst du, Herbert hat den geilsten Bruder, geile Brille, geile Schuhe. Herbert macht die Kerzen an. Er putzt für dich mit seinem Arm. Ja, dich macht er die Decke warm. Und roll dich ab mit deinem Wagen. Herbert weiß, was du nicht weißt. Er zieht dich aus und du bist heiß. Er zählt bis zwei, Herbert drei. Wie geht es weiter? Sag verdammt, die Wecke ist sein bester Freund. Heute wird das nicht versäumen. Ich geh rein und sehe etwas, etwas, was ich nie vergesse. Herbert, wieso vibrierst du, verdammte Scheiße? Ich vibriere gar nicht! Ich wichse! Wieso hast du aufgehört? Ich dachte, er vibriert! Alter, ich hab dir doch gesagt, du sollst ihn nur anfassen! Schmeckt wie Sahne! Fuck! Das werde ich Mama erzählen! Tust du nicht! Werde ich wohl! Tust du nicht! Doch werde ich! Sie weiß es schon! Nein! Doch, ich werd's tun. Und wenn schon? Die Geschichte kann auch richtig unangenehm werden, mein Freund. Das kannst du mir glauben. Hä? Was für eine Geschichte? Loser! Das macht ja. Herbert kann das gut. Und macht überall. Herbert macht nicht. Lass mich. Das macht ja. Herbert kann das gut. Ich hab gedacht, ich wollte nie sein wie ihr. Keiner hat verstanden, keiner von den Freunden, auch keiner von den Verwandten. Nur mein Bruder Herbert hat hinter mir gestanden. Sie bereut's auch nicht. Nicht sie! Herbert! Nicht sie, Bernd! Halt's Maul! Sie bereut's auch nicht! Sie ist stolz auf mich! Herbertina ist stolz auf mich! Du sagst, du bist peinlich! Das ist nicht peinlich, das war cool! Das war nicht cool. Komm, das war ein bisschen. Ich mach mal die Kamera aus, sonst denken die Leute, die sind bescheuert oder so.